Herrn Paul Corbett-Brown und anschließend Herrn Wladimir Sidliak. Mein Name ist Birte Frenzel von der NGO Urgewalt und ich werde die übersetzte Rede von Paul Corbett-Brown vorstellen. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Paul Corbett-Brown and I'm here on behalf of the Keepers of the Mountains from West Virginia in the United States. Hallo, mein Name ist Paul Corbett-Brown und ich bin Sprecher der Organisation Keeper of the Mountains. Ich bin über 6000 Kilometer hierher gereist, um Ihnen von den Vorgängen in meiner Heimat West Virginia zu berichten. West Virginia wird in den USA The Mountain State genannt, denn es liegt mitten im Herzen der Appalachen. Tausende von Tier- und Pflanzenarten leben nur in diesem Gebirge. Doch unsere Berge sind heute Schauplatz eines ökologischen Albtraums, der Mountaintop Removal genannt wird. Diese extreme Form des Kohlebergbaus in Europa ist unvorstellbar. Deswegen habe ich Ihnen Fotos mitgebracht. Mountaintop Removal beschreibt das Wegsprengen ganzer Bergspitzen, um an die darunter liegenden Kohleschichten zu gelangen. Der Schutt wird achtlos in die benachbarten Täler gekippt. Eine Handvoll Bergbauunternehmen zerstörte so bereits über 500 Berge in den Appalachen und begruben über 2000 Meilen unserer Bäche und Flüsse unter giftigem Abraum. Unser Trinkwasser wurde mit Selen, Arsen, Cadmium, Quecksilber, Blei und vielen anderen Schwermetallen verseucht. Sie fragen sich bestimmt, wie diese massive Umweltzerstörung in einem demokratischen Land wie den USA erlaubt sein kann. Tatsächlich ist Mountaintop Removal in den meisten US-Bundesstaaten verboten. West Virginia jedoch gehört sprichwörtlich der Kohleindustrie. Sie besitzt einen Großteil der Landesflächen und die Gesetze in unserem Bundesstaat sind von ihrer Feder diktiert. Der Kohleabbau macht uns nicht nur krank, macht uns nicht nur arm, er macht uns auch krank. Für die Frauen aus meiner Gemeinde sind die Risiken, ein Kind mit Geburtsfehlern auf die Welt zu bringen, höher als für eine Frau, die während ihrer gesamten Schwangerschaft Kette raucht. Auch das Risiko eines Nieren-, Leber- und Lungenleidens und der Tod durch Herzinfarkt und Krebs liegt deutlich höher als im Rest des Landes. Frauen aus McDowell County haben die kürzeste Lebenserwartung in allen Landkreisen in der USA. Inzwischen liegen über 20 in Fachjournalen publizierte Studien vor, die dokumentieren, wie Mountaintop Removal Krankheit und Tod in unsere Gemeinden bringt. Wissenschaftler sprechen von jährlich über 4000 zusätzlichen Todesfällen in den Appalachen, die der Umweltverschmutzung durch den Kohleabbau geschuldet sind. Trotzdem gehören die Bergbauunternehmen nicht auf, unsere Luft und unser Trinkwasser zu vergiften. Dieses Wasser kommt täglich aus unseren Wasserhähnen. Würden Sie Ihre Kinder in diesem Wasser baden? Würden Sie Ihre Kinder hiervon trinken lassen? Kein Geld der Welt rechtfertigt die Vergiftung unseres Wassers. Erst kürzlich betonten die Kohlebosse, dass das grüne Deutschland, bekannt für seine Energiewende, einer der besten Kunden der Kohleindustrie West Virginias ist. Auch E.ON gehört dazu. Sie importieren im letzten Jahr 28% ihrer Kohle aus den USA. Ein Großteil davon stammt aus den Appalachen. Darum frage ich Sie heute, wissen Sie eigentlich, wie viel Ihrer aus den USA importierten Kohle aus Mountaintop Removal Verfahren abgebaut wird? Zweitens, Sie sprechen in Ihrem Geschäftsbericht von einer verantwortungsvollen Brennstoffbeschaffung und dass Pilotprüfungen einzelner Minen stattgefunden haben. Wurden dabei auch Minen in den Appalachen geprüft? Wenn nein, möchte ich Sie dringend bitten, persönlich in Augenschein zu nehmen, was Ihr Kohlehunger bei uns anrichtet. Drittens, E.ON ist Teil der Industrieinitiative Better Coal. Mountaintop Removal jedoch gilt auch unter Bergbauexperten als die brutalste Form der Kohlegewinnung. Ist E.ON bereit, Kohle, die durch Mountaintop Removal gewonnen wird, von seiner Beschaffung auszuschließen? Und bitte verstecken Sie sich nicht bei Ihrer Antwort
hinter der Regierung West Virginias, nur weil diese dem Schutz der Umwelt und unserer Gemeinde keinen Wert beimisst, müssen Sie es ihr nicht gleich tun. Im Moment ist Eon Teil des Problems. Ich möchte Sie von ganzem Herzen bitten, werden Sie ein Teil der Lösung. Hören Sie auf, unsere letzten Berge und die Gesundheit unserer Familie in Ihren Kraftwerken zu verheizen. Danke.